Weiter hoch. Okay, hopp. Also, ihr müsst euch jetzt Maggi seine Füße anschauen. Das ist echt faszinierend. Er ist dafür, also, beziehungsweise die sind für eine Dose Erdnüsse bis da runter ins Tal gerannt. Haben die Dose Erdnüsse quasi gegrabt und sind wieder hochgerannt. Und das bevor wir verhungert sind. Das war die letzte Erdnussdose. Das war die letzte Dose Die Erdnüsse. waren schon alle am Verhungern, nur Maggi hatte Chips, noch genug aber Kraft, es um war sie die zu holen. letzte Erdnussdose. Wir haben alles anderes Essen verbrannt. Aber die Dose ist geblieben. Und 5 Päckchen Chips. Aber die letzte Dose Erdnüsse. Oh, bei Wo ist die Chips Dose? dann auch gut. Wo sind die Füße? Die wichtige Frage. Es ist einfach unglaublich. Unglaublich, ja. Das sind einfach hier die Füße. Das ist einfach unglaublich. Das ist Hammer. Ja, läuft nicht mehr hin. Gut.